Diogo Sangre ist wieder vergeben. Nach monatelangen Trennungsgerüchten bestätigt der ehemalige Sommerhauskandidat Anfang Oktober, er ist nicht mehr mit Vanessa Mariposa zusammen. Nach dem Liebesaus bleibt der Tätowierer aber nicht lange alleine. Bei The Real Life Hashtag No Filter macht er nun seine neue Beziehung zu der brünetten Schönheit Julia publik. Ein offizielles Paar sind wir jetzt seit ein paar Wochen. Die beiden lernen sich bereits 2021 kennen. Damals kommen sie aber nicht zusammen, weil sie beide noch vergeben sind. Mit der 29-Jährigen scheint der Hottie jedenfalls total glücklich zu sein. Es war schon Liebe auf den ersten Blick. Allzu viele Details gibt der Reality-TV-Star aber noch nicht über seine liebste Preis. Sicherlich wollen die beiden erst einmal ihr Glück privat genießen. Und vielleicht erfahren die Fans ja dann auch bald mehr über Diogos neue Partnerin Julia.